Was ist doch unser Lebenszeit als lauter Mühe und Eitelkeit? Ein Staub, der mit dem Wind entsteht, ein Schnee, der im Frühling weggeht. Ein Wasserblas, sobald zerrinnt, ein Regenburg, sobald verschwindt. Ein schönes Glas, sobald zu bricht, ein Blumen, sobald wird zu nicht. Ein Blitz, der daher fähret hell, ein Strahl, so schießt Herab gar schnell. Ein Wiederhall, der Stimmen eilen, ein Zeitvertreiben mit Kurzweil. Ein Traum, der mit dem Schlaf aufhört, ein Rauch, welchen der Wind zerstört. Hilf her, dass nach der kurzen Zeit, wir erben die fröhliche Ewigkeit. Und so endet das Kapitel der Lebenszeit. Untertitelung des ZDF, 2020